Fünf Fakten, die du über das neue Musikvideo von Smile and Burn wissen solltest. Erstens. Der Auftritt in den Bärenkostümen bei Zirkus Halligalli 2015 hat einen Peak in den Streams ausgelöst, den man heute noch in den Spotify-Statistiken sehen kann. Und Klaas trägt seine Collegejacke auch heute noch voller Stolz. Zweitens. Der Refrain ist wirklich von Mackes geklaut. Der Misserfolg gibt mir Unrecht. Genau wie diese Videoidee. Zweitens. Der Refrain ist wirklich von Mackes geklaut. Genau wie diese Videoidee hier. 23 Fakten über Mackes. Sollen wir das hier nicht einfach weglassen? Wie hier diese Videoidee? So rum? Wird daraus klar, dass man jetzt gerade dieses 5 Fakten meint oder dass man das Musikvideo meint? Genau wie diese Videoidee hier, die wir gerade hören. 2017 haben Smile and Burn sogar mal versucht, ihn zu covern, sind aber gescheitert. Ah, nee. Drittens, die Gitarre in der Strophe ist eigentlich ein gescheiterter Versuch, Gentleman of the Year von den Beatsteaks so gut wie möglich zu imitieren. Meine Güte. Viertens. Obwohl sie längst keine Partytrinker mehr sind, gab es bei 5 von 12 Festivals diesen Sommer eine Aftershow-Party. Gewonnen hat der Pool im Ort Bischofs... was? Bischofsmais. Ja, wer kennt ihn nicht? Ich zum Beispiel. Fünftens. Die Outline für den Gesang hat Philipps Freundin eingesungen. Auf den Text von Wenn der Vogel singen will von Franz Grillparzer. Talentverschwendung. Sechstens. Der einzige Parkplatz, der groß genug für dieses Video war, befindet sich direkt vor Frankfurt-Oder. Der Akku für den Gimbal war aber leider alle, deswegen ruckelt es ein wenig. Siebtens. Smile and Burn halten sich gar nicht für die OK-Kid des Punk. Keine Pointe.